Wie viel hast du für die gezahlt? Rupien, 2,5 Kilo. Du kaufst schon seit Jahren ein, aber handeln kannst du immer noch nicht, oder? Sonal, such keine Gründe, um wütend zu werden. Sonst merkt jeder zu Hause, dass irgendwas nicht stimmt. Und das möchte ich auf keinen Fall. Ist mir völlig egal, Mohit. Die können ruhig erfahren, was Shoria getan hat. Ich bin hier, um mich zu entschuldigen. Mohit, deine ganze Familie sieht mich als Sohn an. Und ich sehe dich als meinen Bruder. Bitte vergib mir, ich habe einen Fehler gemacht. Ich bitte dich. Ist okay, Shoria. Sonal. Dich habe ich am meisten verletzt. Deshalb akzeptiere ich jede Art der Bestrafung von dir. Aber bitte vergib mir. Bitte sei nicht mehr wütend. Sonal, bitte. Shoria, bitte. Das reicht jetzt. Das musst du doch nicht tun. Es ist okay. Karuna, lass mich das doch machen. Nein, Mehek, lass ruhig. Du bist frisch verheiratet. Du musst nicht arbeiten. Hm? Aber Karuna hat recht, Mehek. Um die Küche kannst du dich kümmern, wenn du das erste Mal für die Familie gekocht hast. Ja, aber ich habe mich schon um die Küche gekümmert. Heute ist doch die Puja der Familiengottheit. Es werden viele Gäste kommen. Wir müssen die heiligen Gaben vorbereiten. Wir können die Diener doch nicht alles machen lassen. Lass gut sein, Liebes. Du fastest sogar Wasser. Du wirst müde werden. Geh dich ausruhen. Ma'am? Vicky sagt, er möchte in seinem Zimmer frühstücken. Alles klar, bring es ihm. Karuna, ich kann mich nicht um die Küche kümmern, aber ich kann das Frühstück servieren. Gib her, ich werde es Vicky in sein Zimmer bringen. Karuna, mach mir bitte einen Tee. Ich trinke nämlich keinen Saft. Hm? Was guckst du? Gar nichts, Mehek. Gar nichts. Gar nichts, Mehek. Gar nichts. Mehek. Bitte, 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 bitte. Lass bitte. mich das Nein, sehen. Gar nichts. Komm Mehek. schon, hey. Mehek, ich sage es ich dir will ja aber- schon. Das sind Aufnahmen von eurer Hochzeit. Ich zeige sie dir, wenn ich sie bearbeitet habe. Nein, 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 das sind Aufnahmen von meiner Hochzeit. Ich sollte sie sehen dürfen. Mehek, bitte. Ich zeige dir alles, wenn ich fertig bin. Ich will Mehek, es sehen. ich zeige Bitte, es dir, wenn ich lass fertig mich. bin. Nein, Bitte. Mehek, nein, nein. Bitte, komm schon. Siehst du? Jetzt ist das Glas kaputt. Tut mir leid, Mehek. Aber Scherben sollen ja Glück bringen. Ich sage es dir, bald passiert etwas Gutes. Erkennen Sie mich? Sie saßen hinterm Steuer des Wagens, von dem Meheks Eltern damals überfahren und getötet wurden. Ich bin der Inspektor, der den tödlichen Unfall untersucht hat.
Verlobte Mehek Sharma erfährt, wer sie wirklich sind, dass sie ihre Eltern auf dem Gewissen haben, was wird dann passieren? Mehek, bitte! Mehek läuft weg, Shoria. Da lang. Mehek! Shoria! Sie saßen hinterm Steuer des Wagens, von dem Meheks Eltern damals überfahren und getötet wurden. Sehr gut. Gib ihr noch etwas. Soll sie noch einen Löffel für Ja, Papa für essen? Papa. Guck hier. Okay, Sehr hier ist schön, das Gift für Liebes. Papa. Wir gehen später noch aus, ja? Ja. Mehek ist so lieb. Wenn Mehek aufgegessen hat, gehen wir noch gemeinsam ein Eis essen, ja? Ja, gut. Wach auf, Papa! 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 Mehek! Mehek! Mehek, was ist passiert? Wie hast du dir die Hand verletzt? Ha? Was ist los? Mehek! Was ist... Mehek, bitte sag mir, was los ist. Was ist los, Mehek? Du hast... Was habe ich, Mehek? Das kann doch nicht wahr sein. Das kannst du nicht getan haben. Mehek, was soll ich getan haben? Was ist los, Mehek? Sag's mir, was ist los? Mehek! Shoria! Was ist... Mehek, was ist los? Ich habe es gesehen. Was hast du gesehen? Sag schon! Mehek, wovon sprichst du? Aber du hast meine Eltern. Sag schon, Mehek, du kannst es mir sagen. Sag, was du mir sagen musst. Sag, was los ist, Mehek. Nein, du hast meine Eltern nicht getötet. Du kannst das nicht gewesen sein, oder? Shoria, sag etwas. Sag schon! Das ist eine Lüge, oder? Es ist doch gelogen, oder? Du hast meine Eltern nicht getötet, oder? Ich glaube, jemand erlaubt sich einen ganz bösen Scherz mit uns. Du hast meine Eltern nicht getötet, oder? Sag schon! Shoria!
kannst sie nicht getötet haben. Das kann nicht sein. Nein, nein, nein. Nein, Shoria, bitte sag etwas. Warum sagst du denn nichts? Shoria! Bitte, sag schon. Du hast meine Eltern nicht getötet, oder? Das kann nicht sein. Bitte sag etwas. Shoria, sag was. Shoria! Shoria, warum sagst du nichts? Shoria, sieh mich an. Warum sagst du nichts? Shoria? Du hast meine Eltern nicht getötet. Shoria! Shoria? Es ist wahr. Shoria? Mehek? Wo können Shoria und Mehek so früh am Morgen hingegangen sein? Machen sie etwa Flitterwochen und haben niemandem Bescheid gesagt? Mal sehen. Mehek! Shoria? Hört er mich oder nicht? Es war ein Unfall. Ich war 14 Jahre alt. Glaub mir bitte, Mehek. Ich war noch ein Kind. Mehek. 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 Lass mich! Komm mir bloß nicht zu nahe! Hör zu, du Idiot. Hast du Mehek und Shoria irgendwo gesehen? Vielleicht sind sie auf dem Balkon, Ma'am. Du bist nutzlos. Ich sehe selbst nach, hä? Mehek, Mehek, es war ein Fehler. Bitte, verzeih mir bitte. Das war es, was ich dir die ganze Zeit sagen wollte. Mehek. Mehek, Mehek. Mehek. Mehek, bitte hör mir zu. Mehek. Mehek. Nein, Shoria! Mehek, hör zu. Bitte glaub mir, ich war ein Kind. Mehek, es war ein Fehler, das musst du mir glauben. Mehek, ich war doch noch ein Kind. Genau das wollte ich dir doch die ganze Zeit sagen. Du hast mir meine Eltern weggenommen, Shoria.
Du hast meine Eltern getötet. Hör zu. Mach schon. Schlag mich. Meg, du kannst mich bestrafen, wie du willst, aber verlass mich nicht. Meg, bitte, du musst mir glauben. Ich wollte dir die Wahrheit sagen. Meg? Shoria? Da sind sie. Meg! Shoria! Macht ihr zwei so früh am Morgen einen Spaziergang? Ihr müsst reinkommen und die Rituale vollziehen. Ah, Sie hören mich nicht. Ich komme zu euch, wartet. Ich möchte gerade mit niemandem sprechen. Nein. Meg, glaub mir. Nein, Meg, glaub mir. Meg. Nein, ich Meg, will nicht. bitte. Meg. Meg. Sieh an. Jetzt joggen die beiden zusammen im Garten. Ach je, was mache ich nur mit den beiden? Meg, hör mir bitte zu. Meg! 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 Meg, bitte lass mich rein. Mach die Tür auf. Bitte mach die Tür auf, Meg! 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 Meg, es tut mir leid. Bitte vergib mir. Ich flehe dich an. Tu jetzt nichts Unüberlegtes, Meg. Bitte lass es mich dir erklären. Ich bitte dich um eine Chance, Meg. Bitte, Meg. Meg. Meg, warum sagst du nichts? Bitte mach die Tür auf, Meg. Ich bitte dich, bitte. Meg, bitte mach auf. Bitte vergib mir. Sie saßen hinterm Steuer des Wagens, von dem Megs Eltern damals überfahren und getötet wurden. Meg, mach die Tür auf! Bitte lass es mich erklären, Meg. Ich bitte dich doch nur um eine Chance. जहां से ज़माने को गुज़रे ज़माना हुआ Ich wollte es dir in dem Moment sagen, als ich es erfahren habe. Ich wusste es doch selbst nicht, Meg. Bitte mach die Tür auf. Lass mich alleine! Verschwinde, geh weg! Lass mich in Ruhe! Meg, ich werde nicht weggehen. Ich bleibe hier. Ich bleibe hier. Ich will deine Stimme aber nicht hören. Meg, bitte mach die Tür auf. Ich will deine Stimme aber nicht hören. Ich habe einen Fehler gemacht. Vergib mir, Meg. Bitte hör mir zu, Meg. Meg, warum sagst du nichts? Meg. खामोशियाँ जो पास हैं Meg, warum sagst du nichts? Meg! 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 Meg!
Meg, bitte tu jetzt nichts Unüberlegtes, Meg! Meg! Meg, mach die Tür auf! Meg ist so lieb. तेरी मेरी खामोशियाँ खामोशियाँ Ma, wach auf, Papa. Meg ist so lieb. Ma, wach auf, Papa.